Okay, heute geht es um Sichtbarkeit. Warum haben wir so eine Angst, uns sichtbar zu machen? Warum haben wir so Angst, unser wahres Ich öffentlich zu zeigen? Das ist das Thema für heute. Es geht also um Sichtbarkeit. Zum Beispiel mache ich mich mit diesen Vlogs sichtbar. Ich zeige etwas von mir. Vielleicht möchtest du dich mit deinem Thema sichtbar machen. Vielleicht denkst du gerade darüber nach, auf Instagram ein Konto aufzumachen, wo du über deine Leidenschaften sprichst, mit einem Thema in die Öffentlichkeit gehst, das dich sehr bewegt. Und da ist schon das Schlüsselwort. Dinge, die uns bewegen. Schau mal, wenn uns etwas innerlich sehr tief berührt und wir damit in die Öffentlichkeit gehen, dann machen wir uns verletzlich. Zumindest scheint es so. Wir machen uns verwundbar, weil wir plötzlich mit etwas sehr Persönlichem raus in die Welt gehen. Und ich glaube, so viele Leute machen das nicht, weil sie Angst haben. Ich möchte ein paar sehr konkrete Beispiele nennen und ich möchte mit euch zusammen verschiedene Perspektiven auf dieses Thema Sichtbarkeit zusammen ansehen. Und du kannst sehr gerne in diesem Video auch gleichzeitig überlegen, was deine eigene Erfahrung ist. Und ganz nebenbei kannst du auch mit diesen Videos Deutsch lernen. Denn dieser Kanal heißt bis jetzt zumindest noch immer Learn German Relaxed with Gabriel. Gabriel bin ich. Und hier geht es ganz einfach um das Leben. Es geht darum, eine Verbindung zu schaffen und es geht darum, über interessante Dinge nachzudenken und selbst im Leben weiterzukommen. Vielleicht kannst du etwas aus diesem Video mitnehmen, was auch immer es sei. Wir gehen jetzt weiter und überlegen uns mal, okay, warum ist das so ein Problem für ganz viele Menschen und natürlich auch für mich in der Vergangenheit noch viel mehr gewesen als heute, mit Themen, die uns bewegen, die uns sehr interessieren, mit Themen, für die wir brennen, Themen, für die wir eine Leidenschaft haben, öffentlich zu präsentieren und wirklich zu teilen, was wir denken und zu teilen, was uns bewegt. Okay, ich gebe dir ein ganz konkretes Beispiel. Wir nehmen jetzt zwei Situationen, okay? In der Situation A sprechen wir über ein Thema, das uns nicht bewegt. Ich nehme jetzt einfach irgendwas, okay? Zum Beispiel für mich wäre das jetzt momentan. Es kann sich ja immer ändern. Momentan wären das jetzt vielleicht irgendwelche mathematischen Gleichungen, wie man geometrische Formen zeichnen kann. Okay, das ist jetzt sehr, sehr absichtlich abstrakt. Das ist ein Thema, das mich momentan nicht besonders bewegt. Das heißt, stelle vor, ich gehe jetzt mit diesem Thema in die Öffentlichkeit. Ich mache Videos zu diesem Thema. Wenn mich jetzt jemand dafür kritisieren würde und sagen würde, oh Gott, der Gabriel, der macht echt scheiß Videos zum Thema geometrische Formen.
er erklärt wahnsinnig schlecht, es ist langweilig, es ist einfach scheiße. Stell dir vor, jemand sagt das. Wenn ich emotional sehr distanziert bin und meine Identität, nächstes Stichwort, wenn meine Identität nicht so sehr damit verbunden ist, dann wird mich das nicht so stark treffen. Weil mich auch sonst im Leben bis jetzt, es kann sich ja immer ändern, geometrische Formen nicht so interessiert haben. Und ich dort emotional nicht so investiert war. Das heißt, wir fühlen uns in solchen Situationen und bei solchen Themen sicher. Wir fühlen uns noch immer in einer gewissen Schutzzone. Wir sind noch immer nicht aus unserem Schneckenhaus hinausgekommen, okay? So, und umgekehrt, stell dir vor, du sprichst über ein Thema, das dich tief bewegt. Vielleicht sogar über so gefährliche Dinge. Ich meine das jetzt absichtlich mit Anführungsstrichen, okay? Einfach so Dinge, wo Leute einen leicht kritisieren können, wo Leute, und das Internet ist ein offener Space, ist ein offener Raum, okay? Das Internet ist ein offener Raum, es kann theoretisch fast jeder überall irgendwas schreiben. Also stell dir vor, du kommst mit einem spirituellen Thema oder du kommst mit einem Thema, das sehr, sehr persönlich ist, das in deiner Lebensgeschichte eine wichtige Rolle spielt. Und dann gehst du damit öffentlich und das ist ein bisschen wie so ein verletzliches kleines Pflänzchen und plötzlich wird draufgehaut. Plötzlich sagt jemand, oh Gott, so ein Scheiß. Oder jemand sagt, was redest du für einen Blödsinn? Und so weiter und so fort. Oder jemand sagt irgendwas anderes. Jemand urteilt über dich, jemand urteilt über dein Aussehen, jemand urteilt über deinen Stil. Okay? Du wirst jetzt sehr genau sehen, Moment, okay, der Unterschied ist ja riesengroß. Wenn ich so etwas öffentlich machen würde, dann wäre das sehr, sehr weit draußen aus meiner Komfortzone. Dann würde ich mir Sorgen machen, wie die Leute mich sehen. Und die Kommentare, die Urteile der anderen würden mich viel mehr treffen. Aber man kann auch dagegen etwas tun. Und nicht nur dagegen etwas tun, sondern man kann damit arbeiten, innerlich. Und man kann aus diesem Teufelskreis raus. Das Wort Teufelskreis ist hier schon ein bisschen zu stark formuliert. Man kann einfach aus dieser Spirale raus und dann trotzdem sich sichtbar machen. Das heißt, es geht heute wirklich um dieses Thema, mit euch allen zusammen darüber zu reden, wie kann ich mit meinem Ding, wie kannst du mit deinem Ding in die Welt hinaus dich sichtbar machen, dich zeigen, dich ausdrücken, diesem Ding, das in dir ist, das dich interessiert, das dich bewegt, Ausdruck geben. Ich glaube, wir unterschätzen sehr, sehr oft die kleinen Minischritte, die wir gehen können. Ich gebe dir ein konkretes Beispiel. Erstens einmal die Minischritte und zweitens einmal der zeitliche Verlauf. Ich gebe dir ein konkretes Beispiel aus meinem Leben. Dieser YouTube-Kanal, erstens einmal, hat nicht immer Learn German Relaxed with Gabriel geheißen und zweitens einmal habe ich auf diesem Kanal sehr viele verschiedene Videos gedreht. Und in jeder Phase.
war es, ich würde sagen, das Richtige. Jeder Schritt in diesem ganzen Prozess war wichtig. Denn von einer Sache kommen wir zur nächsten. Vorher habe ich zum Beispiel viele sehr funktionale Videos gemacht. Ich habe mir also gedacht, okay, ich möchte gerne Videos machen, wo man sich auf die B2-Prüfung vorbereiten kann. Schreiben B2 oder Sprechen B1. Und dann habe ich sehr, ich nenne es funktionale Deutschlernvideos gemacht. Sehr fokussiert auf einen relativ technischen Zweck. Und damals hat sich das wunderbar stimmig angefühlt. Es war einfach damals der richtige Schritt. Gut, aber irgendwann, nach vielen Videos, habe ich dann langsam gemerkt, jetzt habe ich eigentlich schon so viele Themen bearbeitet, also vielleicht, keine Ahnung, über den Umweltschutz sprechen auf dem Niveau B2, über die Studiengebühren oder neben dem Studium jobben als C1-Thema. Und dann habe ich ganz natürlich begonnen, eine neue Inspiration zu suchen. Ein neues Thema ist ganz organisch in mir oder natürlich von selbst in mir aufgekommen. Ich wollte einfach mehr Vlogs drehen. Und heute mache ich ja eigentlich diese Vlogs. Ich sage es einfach so, wie es ist. Nebenbei zum Deutschlernen für die Welt, für euch alle. Aber es geht einfach um das Leben. Es geht einfach um das Leben. Für mich ist es momentan in der jetzigen Phase nicht mehr stimmig. Es kommt einfach nicht mehr so von selbst, mir jetzt zu überlegen, okay, welche 10 Redewendungen könnte ich heute auf Deutsch vorstellen für das Niveau B2 oder so. Und das war vorher cool, das war vorher super, es war vorher der richtige Schritt. Aber es hat sich geändert. Was hat das mit Sichtbarkeit zu tun? Ich sage dir gleich, was es mit Sichtbarkeit zu tun hat. Es hat damit zu tun, dass du dich schrittweise in die richtige Richtung bewegst mit deinem Thema. Denn niemand verlangt, dass wir ab der ersten Minute und beim ersten Video und beim ersten Versuch sofort alles komplett perfekt machen und genauso machen, wie wir es im Kopf gehabt haben. Die ideale Situation. Sondern nicht perfektionistisch zu sein, sondern sich einmal Schritt für Schritt, auf Deutsch sagen wir, sich hinzuhandeln. Sich hinzuhandeln bedeutet, das ist ein interessantes Verb, stelle vor, jemand ein bisschen wie, wenn es zum Beispiel hier bei den Bäumen, man könnte, oder wie bei einem Fitnessgerät, wie bei einer Sprossenwand, sich hinhandeln ist ungefähr dieses Gefühl. Du bist in der Luft und du hast einen Ast und dann schwingst du dich zum nächsten Ast und dann schwingst du dich zum nächsten Ast. Du handelst dich
schrittweise hin. Okay? Ja? Wir handeln uns in dieses Thema, zu diesem Thema. Und du wirst sehr überrascht sein von dir selbst, welche Videos oder welche Instagram-Fotos oder welche Texte oder welche Podcasts du machst, ganz egal, oder wie auch immer du dich sichtbar machen möchtest. Du wirst überrascht sein, was alles möglich wird und wie sich dein Stil ändern wird, wenn du einfach mal beginnst. Ich sage es dir ganz ehrlich, vor einem Jahr habe ich noch nicht solche Videos gemacht wie jetzt. Du kannst gerne nachsehen. Sieh nach, was ich vor einem Jahr gemacht habe. Damals war dieser Moment noch nicht gekommen. Jetzt ist der Moment gekommen, wo ich diese Videos mache. Und genau das Gleiche kannst du dir auch sagen. Versuche nicht zu erzwingen, dass jetzt dieser Moment des perfekten Videos, des perfekten Inhalts, der perfekten Präsentation, so wie es komplett dir entspricht oder wie du es dann am Ende gerne hättest, dass du das ab der ersten Sekunde machen kannst. Denn es werden einfach verschiedene Unsicherheiten kommen. Du wirst einfach dann das Gefühl haben, oh, okay, wow, heute habe ich sehr viel von mir gezeigt. Puh, das war ganz schön herausfordernd. Ja? Also du kannst selber immer bestimmen, wie viel du von dir zeigen möchtest. Ja? Und es gibt da keine Norm. Ich glaube, es ist wirklich so, und das ist ganz besonders ein Thema in den sozialen Medien. Das ist ganz besonders ein Thema bei den Plattformen im Internet. Ja? Wir sehen so viele Menschen, die so viele Inhalte machen, und wir beginnen dann, uns zu vergleichen. Ich muss kurz das Stativ höher machen oder ich mache es vielleicht so. Ja, ich mache es so. So geht es auch. Und zwar, wir vergleichen uns. Es ist dann einfach automatisch sehr, sehr nicht gefährlich, sich dann sofort zu vergleichen. Es ist einfach ein Mechanismus, der sehr, sehr leicht passiert. Es ist ein Mechanismus, der dann ins Rollen kommt und wir vergleichen uns einfach. Wir vergleichen die Vorschaubilder, ich nehme jetzt das Beispiel YouTube, okay? Wir vergleichen die Vorschaubilder, wie sehen sie aus? Brauche ich eine Schrift im Vorschaubild? Keine Schrift? Wenn ja, welche Schrift? Welche Farbe? Wie soll der Hintergrund sein? Soll ich lächeln? Soll ich nicht lächeln? Soll ich meine Zähne zeigen? Soll ich in die Kamera schauen? Soll ich woanders hinschauen? Ich sagte was. Im Vertrauen. Sowieso im Vertrauen. So wie jede Sekunde in diesem Video. Aber man sagt es einfach so auf Deutsch. Je sensibler du bist, desto mehr wirst du darüber nachdenken. Je sensibler man ist, desto perfektionistischer ist man. Ist das richtig? Das könnte sein, ja. Ich glaube, es ist eine Tendenz. Es ist eine Tendenz. Und zwar, wir beginnen dann einfach wahnsinnig viel darüber nachzudenken, welche Form das Video oder dein Instagram-Post haben soll. Und das bringt uns eigentlich von uns selbst weg, dass es wahnsinnig leicht geht. Aber man kann etwas dagegen tun. Man kann etwas dagegen tun. Man kann ganz einfach
Minischritte gehen und sich erinnern, was man eigentlich machen möchte. Okay? Einfach, okay, was möchte ich eigentlich machen? Worum geht es bei mir wirklich? Und ich sage dir noch etwas zum Thema Sichtbarkeit. Welche Leute möchtest du denn anziehen? Das ist auch so ein Punkt. Wenn wir uns mit etwas sichtbar machen, was würde passieren, wenn wir uns aus Unsicherheit verstellen? Und natürlich, es geht nicht nur, ich habe ein Problem mit dem Wort sich verstellen, das ist nicht der Punkt hier. Ich möchte dir etwas anderes sagen. Und zwar, also, erstens einmal ist es ganz normal, wir nehmen dann nochmal das Beispiel Videos machen, okay? Weil da zeigen wir uns. Es ist ganz normal, dass wir ausprobieren müssen. Es ist ganz normal, dass wir in diesem ganzen Verlauf erst lernen und erst herausfinden, wie wir zum Beispiel gerne vor der Kamera sind. Oder wenn es keine Kamera gibt, wenn es zum Beispiel nur ein Podcast ist oder wie wir gerne Podcasts machen, wie wir gerne schreiben, wie wir gerne auf Instagram oder auf einem anderen sozialen Medium posten. Wir können das nicht per se schon am Anfang alles wissen. Also ich habe noch niemanden getroffen oder mir wäre das sehr, sehr suspekt oder nicht suspekt, aber ich würde mich sehr, sehr wundern, wenn das jemand sofort wissen würde. Man muss sich da hinspüren, hinklopfen. So ein bisschen wie es wäre man so auf der Suche, man klopft einfach hin. Man kann das nicht sofort am Anfang wissen. Das heißt, wenn man dann auf einmal seinen eigenen Stil ganz ändert, kann man nicht sagen, jetzt habe ich mich vorher verstellt, sondern das war wichtig, um überhaupt erst zu wissen, wie man sich wohlfühlt. Und man fühlt sich manchmal auch wohl, indem man zuerst mal sichere kleine Schritte geht. Ja? Also zum Beispiel, wenn du jetzt das Gefühl hast, du fühlst dich einfach momentan gerade sicherer und angenehmer, wenn du eine bestimmte Kleidung anhast, wenn du das Video machst. Oder wenn du noch einmal wirklich, ich weiß nicht genau, ja, dich ein bisschen vorbereitest irgendwie und irgendwie dein Gesicht in einer bestimmten Art und Weise aussehen soll. Ja? Das kannst du alles machen. Es gibt da keine Regeln, die du befolgen musst. Und genau das Gleiche passiert dann eben auch bei diesen Kanalideen oder ja, diese ganzen Tipps, wie man viral geht. Ja, was heißt das genau, viral gehen? Will ich viral gehen? Was soll das heißen? Es ist natürlich ein schöner Gedanke, wenn das Video eine große Reichweite hat, aber bei wie vielen Leuten verändert es dann wirklich etwas? Es gibt da kein absolutes Kriterium, ganz einfach. Es ist einfach hinspüren. Das ist das Stichwort. Und auch, dass es ganz normal ist, nicht sofort zu wissen, was der nächste Schritt sein soll.
Und das Interessante ist eben, wir wissen oft gar nicht, wenn wir da anfangen, das zu öffnen, mit dem Thema rauszugehen, uns sichtbar zu machen. Da passiert dann diese Magie. Es öffnet sich etwas und wir wissen noch gar nicht, wie wir das dann bei den nächsten Posts, beim nächsten Video, beim nächsten Podcast, beim nächsten Foto machen werden. Das ist noch offen. Je mehr wir in unserer Mitte sind, je mehr wir bei uns sind, desto mehr hat diese Magie Platz. Und genauso kann ich dir das Beispiel geben, funktionieren diese Videos. Jedes Mal, bevor ich das nächste Video mache, weiß ich noch nicht genau, was passieren wird. Ich weiß jetzt gerade noch nicht einmal genau, was das nächste Thema im nächsten Video sein wird. Und ich möchte auch ein bisschen einen herausfordernden Gedanken teilen. Und zwar, wir können uns die Frage stellen, okay, warum will ich mich damit nicht sichtbar machen? Was hält mich davon ab? Was ist das genau? Wir können uns mit ein paar Mal Warum fragen, dorthin kommen, was uns irgendwie abhält, was uns diese Unsicherheit gibt. Und das kann eine ganz, ganz unerwartete Antwort sein. Ich gebe dir ein Beispiel. Ich denke jetzt spontan nach. So wie zum Beispiel diese Videos alle komplett spontan sind. Ich habe einfach nur das Einzige, was ich vorher vorbereitet habe, war das Thema Sichtbarkeit. Ich habe mir gedacht, ich möchte über Sichtbarkeit sprechen. Ich gebe dir jetzt ein Beispiel. Vorher hätte ich mir gedacht, ja, mit solchen Vlogs das genauso zu machen, wie ich das jetzt mache, das ist nicht gut, weil das Format nicht klar genug ist, weil vielleicht ich das Video mehr schneiden sollte, weil auf YouTube die Videos einfach geschnitten sind, die Videos. Also ich habe einfach dann früher Gründe noch irgendwie im Kopf gehabt, warum das so nicht sein soll. Und ich sage jetzt etwas. Seit sehr, sehr langer Zeit haben meine Videos nicht so viele Klicks bekommen wie bei diesen Vlogs. Okay, ich wiederhole das. Das ist ein sehr, sehr tolles Phänomen. Ich habe seit sehr, sehr langer Zeit bei meinen Videos nicht mehr so viele Klicks bekommen wie bei diesen Vlogs. Ich bin mit dem sichtbar geworden, was mich am meisten interessiert, was mich am meisten bewegt, was mir am meisten Freude macht, was für mich am natürlichsten kommt. Ja? Und siehe da, ich habe genau mit diesen Videos die meisten Klicks bekommen. Seit langer, langer Zeit.
Also das ist wirklich, wirklich deutlich. Ich möchte es dir einfach ganz, ganz bewusst als Beispiel geben. Denke an deine Situation. Denke an diese Chance. Es ist wahnsinnig faszinierend, was alles möglich wird, wenn wir diesen Schritt gehen und uns sichtbar machen, raus aus diesem Schneckenhaus gehen, uns nicht mehr verstecken. Ich habe einen sehr, sehr coolen Satz für mich einmal formuliert. Und zwar, den habe ich mir sogar auf eine Leinwand geschrieben. Ich mache das gerne, dass ich mir verschiedene Wörter, verschiedene Sätze auf Leinwände schreibe. Ganz, ganz groß, so wie Bilder. Und zwar lautet der Satz folgendermaßen: Lässt du los, lässt du zu. Das ist nämlich auf Deutsch ein besonders schönes Wortspiel. Lässt du los, lässt du zu. Was heißt das genau? Das heißt, indem wir etwas loslassen, etwas entspannen, indem wir etwas versuchen nicht festzuhalten, etwas einfach mal entspannen, lassen wir wieder neue Möglichkeiten zu, indem wir etwas entspannen und öffnen und auslassen, werden die Dinge, die vorher unmöglich waren, wieder möglich. Und zusätzlich entstehen viele neue Optionen. Und das ist ein wunderbarer Satz, wenn es um Sichtbarkeit geht. Lässt du los, lässt du zu.